Willkommen zur Episode 2 und zwar dem Schreibtisch mit allen Raffinessen. In der letzten Folge habe ich ja schon hier so einige Sachen gezeigt. Die Seite habe ich jetzt angebaut und jetzt geht es eigentlich hier um diese Seite. Hier habe ich jetzt diese Ecke dran gemacht, habe mir dann hier hinten einen Anschluss für ein LAN-Kabel, das heißt also das Laptop kann man über ein solches Kabel jetzt direkt mit dem Internet verbinden. Hier hinten habe ich eine Steckdose mit einem USB-A und USB-C Anschluss. Dann habe ich des Weiteren, und darum geht es jetzt auch heute, hier diese Vorrichtung gebaut für den Drucker. Und ich würde sagen, legen wir doch einfach mal los. Zunächst einmal habe ich mir hier meine alte Arbeitsplatte durchgesägt, um hinten einen Fuß zu bekommen. Und den wollte ich einfräsen, um halt die Arbeitsplatte dort zu versenken. Hier habe ich mir jetzt die Nut reingefräst und zwar soll dann die Arbeitsplatte schön hier rein später, dass die aufliegt, dass die Auflage hat. Jetzt habe ich allerdings hier oben, hier auf dieser Fläche, die ist nicht besonders schön. Da möchte ich mir eigentlich nachher von diesem, das ist auch dieses Reststück von den 10 cm, was ich habe, das möchte ich hier draufsetzen. Hier 10 cm einfräsen und dann soll diese schöne Seite dann hier drauf geleimt werden, dass das passt. Erst wollte ich diese Aufbügel Dinger drauf machen, aber dann müsste ich 2 Stück übereinander machen, das gefällt mir nicht. Das hat auch ein bisschen anderen Farbton als das hier und das passt also super dahin. Jetzt möchte ich aber hier erst einmal einen 45 Grad Schnitt hier reinmachen. So schräg und zwar an dem anderen Holz dann auch, dass das hier aufeinander passt, dass hier die Ecke, hier ist die ja umleimt, dass das hier ungefähr aufeinander passt. Und das mache ich jetzt hier mit der Säge, die habe ich mir 45 Grad eingestellt und schneide jetzt hier so schräg erstmal rein. Hier ist jetzt der 45 Grad Schnitt drin. Das hier habe ich 2 cm tief ausgefräst. Das werde ich jetzt hier auf ca. 1,5 cm Tiefe hier die obere Fläche abfräsen und schneide mir das andere zurecht und leime das dann da rein. Ich habe das hier jetzt schön mit der Oberfräse komplett tiefer, etwa 1,5 cm tiefer als diese Kante ist geschnitten. Hier ist noch eine Kante, die ist nochmal 1 cm tiefer und das ist ja das Seitenteil, was senkrecht auf den Boden kommt. Die Arbeitsplatte kommt nachher hier so hinein, das klemmt dann hier drin, kann sich auch nicht mehr bewegen. Und dann habe ich von diesem 10 cm Holz, habe ich dann hier oben diese Dicke, die mir hier eigentlich fehlt, die habe ich mir abgeschnitten und habe hier oben einen 45 Grad Winkel dran gemacht. Das Ganze leime ich mir dann hier so drauf und hier auf der Seite kommt dann dieser später der Kantenumleimer drum. So, ich habe das jetzt hier mal provisorisch so ein bisschen aufgebaut. Hier mir vorne und hinten 2 Bretter drunter geklemmt, das hier reingestellt. Und das verleimen wir jetzt und setzen die ganze Sache mit diesen Metallhaltern dran. So, jetzt sind wir hier unten drunter und zwar habe ich in diese Halterungen diese Metallteile reingemacht, die werden noch festgeschraubt. Ich kann das leider jetzt nicht filmen, ich habe keine Hand mehr frei und das zieht dann die Platten zusammen. So, noch ein bisschen den Leim abputzen. Doch lass uns hier zu dieser Vorrichtung kommen, wie ich das gebaut habe. So, dann habe ich mir jetzt hier ein Brett mit einem Griff drin gemacht und hier hinten einem Querbrett. Das kommt dann hier noch rein. Vorher habe ich natürlich hier ein senkrechtes Brett hingemacht. Und das Besondere ist jetzt eigentlich, ich mache das mit solchen Halterungen. Und zwar wird das Ganze dann rausgefahren.
Ich habe hier schon mal probeweise eins festgemacht. So ist das Brett drin und wenn man es braucht, holt man es raus. Unten das Brett, das zeige ich im nächsten Video, was das ist. Das ist auch was ganz Besonderes. Und jetzt schraube ich erstmal hier diese zweite Halterung dran, damit ich dieses Brett hier für den Drucker, da kommt ein Drucker drauf, tatsächlich da reinkriege. Und hier hinten die Löcher sind halt für die Stromzufuhr zu dem Drucker zu bekommen. Hier befindet sich jetzt das Seitenbrett und diese Halterung wird dann hier angeschraubt. Hier habe ich jetzt mal das Brett einfach reingemacht und zwar wird das von hier unten hier jeweils verschraubt und das auf beiden Seiten. Das mache ich mal gerade. Das ist jetzt fest. Hier vorne habe ich ja das Loch eingebohrt. Damit kann man das jetzt so rausziehen und hat dann hier vorne eine Ablagefläche. Ich habe jetzt mal probeweise den Drucker hier drauf gestellt. Das wird jetzt einfach so rausgezogen und dann kommt man da prima dran. Und somit bin ich richtig mächtig stolz auf das, was hier so bis jetzt passiert ist. Nächste Woche gibt es dann noch was Spezielles, auch hierfür. Habe ich ja schon angedeutet, unten diese eine kleine Schublade, da kommt noch was. Aber das hier ist wirklich ein absolut tolles Ding und ich habe endlich Platz. Ob ich natürlich ordentlich dadurch werde, ist natürlich eine ganz, ganz andere Sache. Deshalb möchte ich mich bei euch auch gerne jetzt nochmal für eure Aufmerksamkeit bedanken. Sage Tschüss, bis demnächst. Gruß aus der Bastelgarage. Euer Jürgen.